Hey du, ja du, weißt du noch wer ich bin? Ich bin deine Leidenschaft, dein Feuer. Ich bin der Grund, warum du frustriert bist oder vor Glück schreist. Ich bin das, was uns alle zusammenhält, uns antreibt, uns kämpfen lässt. Weißt du noch wie das aussieht, wie sich das anfühlt? Ja, die Vergangenheit, ich weiß. Aber was wirklich zählt, ist jetzt. Komm schon, gib nochmal Vollgas. Du weißt doch wieso, warum wir kämpfen. Immer wieder und wieder und wieder hinfallen und wieder aufstehen. Für die Familie, für die Fans, für die Kämpfer und Könner und Kameraden. Für die Zukunft, für die Träume, für genau dieses Gefühl. Für dich, dich, dich und dich. Für uns alle. Komm schon, jetzt erst recht. Lass uns aufbrechen. Auf die Blaue. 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 Vielen Dank.